Ein Blick, der sofort Urlaubsgefühle weckt. La Concha, die Muschel, heißt die Bucht von San Sebastian. Durch eine vorgelagerte kleine Insel ist sie vor der Brandung des Atlantiks geschützt und mit ihrem feinen Sand bildet sie einen idealen Badestrand mitten in der Stadt. Seinen Ruhm als elegante Badestadt begründete San Sebastian im 19. Jahrhundert, als das spanische Königshaus seine Sommerresidenz hierher verlegte. Und bis heute ist der Strand das Freizeitvergnügen Nummer 1 bei Einheimischen und Touristen. Den Charme der Stadt prägen die üppigen Bauwerke aus der Zeit der Belle Époque. In das ehemalige Spielcasino ist inzwischen jedoch das Rathaus eingezogen. Mitten auf der 7 Kilometer langen Uferpromenade liegt das Hotel Londres. Hier ahnt man noch etwas von der Zeit, als die Stadt zum Treffpunkt der europäischen High Society avancierte. Innen gibt es einen Wintergarten mit Blick auf die Promenade. 1999 wurde das Gebäude renoviert und gehört heute einer spanischen Hotelkette. Die Preise sind für die 4-Sterne-Kategorie moderat. Ein Doppelzimmer gibt es je nach Saison ab 160 Euro. Wenn man jedoch diesen traumhaften Blick auf die Bucht haben will, dann muss man ab 210 Euro ausgeben. Selten findet man einen Ort, wo Natur und Stadtlandschaft eine so überwältigende Verbindung eingehen. Die Geschöpfe kommen aus den Korallenriffs der Tropen oder dem eiskalten Nordatlantik. Ihr Leben in Freiheit war vielleicht schöner, aber auch gefährlicher. Jetzt stehen wir vor ihnen und staunen. Wie beruhigend und entspannend ist der Besuch eines Aquariums. Wenn es in San Sebastian einmal regnet, dann tauchen Sie doch einfach ab in eine andere Welt.